Musik Regnerisch beginnt der Samstag. Immer wieder kommt es am Morgen zu Regenfällen, ab und an zeigt sich auch mal die Sonne bei einzelnen Wolken. Gegen Nachmittag ist dann mit Gewittern zu rechnen. Das Ganze bei Temperaturen von 17 bis 23 Grad. Auch abends bleibt es weiterhin nass, zur Nacht zieht es dann zu. Größtenteils bedeckt hält sich der Himmel am Sonntag. Zeitweise scheint auch mal die Sonne. Nachmittags kann es dann vereinzelt zu Schauern kommen. Der Montag startet vorerst neblig, später klart es dann auf und Sonne und Wolken teilen sich den Himmel. Temperaturen von 15 bis 24 Grad erwarten uns. Ähnlich sieht es auch am Dienstag aus, überwiegend sonnig. Zeitweise ziehen noch ein paar Wolken vorbei.